am Lagerfeuer. Blick ins Feuer, fühlst dich geborgen. Weg die Bedeutung und Last der Zeit. Zeit als Geschichte, Last ihrer Sorgen. Scheint zu entschwinden unendlich weit. Stille ist spürbar wie heilsames Wunder. Einfaches Leben im Hier und Jetzt. Mauer von Wärme, die sorgsam umrundet. Sie schützt dich, du wirst nicht verletzt. Blick in den Himmel, er küsst deine Augen, nimmt deine Beichte auf. Feuer wird Himmel den Traum anvertrauen. Mondfluss nimmt goldenen Lauf.